ganz oben am Kahlenberg. Am 29. August 2009, dem Geburtstag Michael Jacksons, wird der Hausberg der Wiener zum Schmelztiegel für mehrere kulturelle Highlights. Freuen Sie sich auf José Feliciano und eine Rege von ihm ausgewählter österreichischer Künstler wie Supermax, Figure in Frame, Arno, Fee und Horst Gmehr. Neben der Verleihung des José Feliciano Sound of Vienna Awards werden die auftretenden Künstler ihre persönlichen Tributes an Michael Jackson performen, ihre aktuellen Musikvideos und Alben vorstellen und mit ihren eigenen Versionen des Welthits Sound of Vienna ihrer Heimatstadt ein musikalisches Denkmal errichten. Von Horst Mähler präsentieren wir hier drei Titel seines einzigartigen Albums Vienna Tuning. Es ist ein gutes Gefühl, wissen Sie, wenn man in einem Wohnbereich eines Freundes sitzt und interviewt wird für Zusammenarbeit. Natürlich eine wunderschöne Zusammenarbeit gewesen und ist noch immer ein bisschen da, aber was wir damals gemacht haben, vor 2-3 Jahren, war schon einmalig. Dafür danke ich dem Helmut Schärf. In dieser Stadt gibt es ein Ereignis, das heute über die Bühne geht, nämlich Sound of Vienna. Und zwar zum Geburtstag und auch als Ehrentag für Michael Jackson. Am Wiener Kahlenberg Horst Mähler zum ersten Mal seine deutsche Version Sound of Vienna veröffentlicht. Mitten im Herz Europas mit Lebensharmonie und ewigem Charme und Poesie. Ja, so ist sie. Ich freue mich, dass ich auch eine Version von Sound of Vienna mit Horst Mähler, José Feliciano und den Wiener Sängerknaben auf meinem neuen Album 11 verewigen konnte. Die Melodie. Der Vater des Wienerliedes, Horst Gmehler, hat den unglaublichen Ausblick vom Kahlenberg bereits sehr erfolgreich vertont. Kein Lied eignet sich besser, um die Gala zu eröffnen, als seine Kahlenberg-Melodie. Und an dieser Stelle hier, die schönste Stelle des Wienerwaldes, nämlich der Kahlenberg, ist es mir ein leichtes gewesen, ein Lied zu schreiben, nämlich das Kahlenberg-Lied. Und jetzt vom neuen Kahlenberg aus dem Album Vienna Tuning. Ein Megahit in neuer Verpackung. Meine Freunde wissen, dass ich viele Lieder geschrieben habe, in denen das Wort Wien vorkommt. Aber ein Lied, wo das Wort Wien nicht vorkommt, hat den Titel Anna hat immer das Bummer. Und dieses Lied, liebe Freunde, hören Sie in einer ganz speziellen Version auf Vienna Tuning Vol. 1. Anna hat immer